Ja, herzlich willkommen beim Abenteuer Ernst Riedel Kamin im Schwierigkeitsgrad 5 Plus. Die Erstbegehung war von Dr. Alois Wildenauer und von Ernst Riedel im Jahr 1924, also jetzt genau vor 101 Jahren. Und ich denke auch einmal von diesen beiden stammt auch die Bewertung. Wie bei anderen alten Steigen kommt mir auch dieser Kamin deutlich unterbewertet vor, aber okay, ist halt so. Die Alten waren jedenfalls schon ordentlich wilde Kletterer, muss ich schon sagen. Jedenfalls ein immens steiler, enger und wilder Kamin, also der Ernst-Riedel-Kamin. Ich wollte ihn auf jeden Fall bezwingen, egal mit welchen technischen Hilfsmitteln, ich wollte einfach nur dort hinauf. Hier war gerade ein ordentlicher Schlag auf die Kamera, zum Glück habe ich es gleich bemerkt und sie oben wieder richtig eingestellt. So, die Kamera wieder gerade eingestellt und weiter geht's auf den Ernst-Riedel-Kamin. Bueno, te comparativos que ve. Vamos más o menos loca. Wow. Ja, eine ordentlich schwindelerregende Höhe mittlerweile und ein sehr abdrängender Kamin.
deppert, das ist schon ein Wahnsinn. Oh. Durch diesen Spalt hier konnte man vielleicht vor langer Zeit hindurchklettern, was aber hier nicht möglich war, da sehr viel Geröll und große Steine darin gelegen sind. Deshalb musste ich noch weiter raufklettern, aber das Risiko war mir dann ein bisschen zu groß. Es ist furchtbar, da drüber zu kommen. Dadurch kommst du nicht gescheit. Da der Fels hier recht brüchig ist und ich das Risiko zu fallen nicht eingehen wollte, habe ich hier meine technischen Hilfsmittel ausgepackt. Beeindruckt war ich auf jeden Fall von diesem sehr wilden Kamin.
Das ist viel leichter, oder? Und da muss er wieder kommen, oder? Das ist nicht immer. Das ist wieder. Ja, gemacht habe ich aber. In der Riederkamin. Bist du deppert. Ist der narrisch. Ja, also das war's vom Ernst-Riedl-Kamin auf der Hohen Wand. Ja, war ganz schön heftig, muss ich ehrlich sagen. Die erste Hälfte oder ein bisschen drüber bin ich in Solo-Top-Rope geklettert, aber der Kamin war von unten weg schon sehr, sehr brüchig. Immer wieder ist ein Star ausgebrochen und eine sehr, sehr unsichere Geschichte auf jeden Fall. Dann oben war ein Spalt gekommen, wo ich vielleicht durch hätte gehört, aber da liegt so viel Geröll drinnen und da muss wirklich extrem dünn sein, klar sein, dass du da durchkommst. Ich hätte da überhängend klettern müssen. Ich habe es gar nicht probiert, muss ich ehrlich sagen, aufgrund der Brüchigkeit. Haben wir dann gleich mein Seil eingespannt und bin dann so auf dem Seil hinaufgestiegen. Gut, es war für mich sowieso klar von Anfang an, dass ich das wahrscheinlich verwenden werde, meine technischen Hilfsmittel. Ich wollte einfach unter allen Umständen mit jedem technischen Hilfsmittel, ich wollte unbedingt auf den Riedl-Kamin. Also egal wie, ich wollte ihn einfach schaffen. Und das habe ich geschafft, habe gesehen, wie er ist. Also überhaupt die letzten 15 Meter steht ein Topo, furchtbar wilder Kamin. Also wenn das schon drinnen steht, dann weiß man schon genau. Aber so ist es gegangen. Aber ein Nervenkitzel war es trotzdem auch am Seil aufzusteigen, 50 Meter ist ganz klar. Weil man schwankt immer hin und her. Es zieht dann immer weg von der Felswand auch. Also es war auch so nicht ohne. Also ein Erlebnis auf jeden Fall. Na gut, dann danke ich euch fürs Zusehen. Bis zum nächsten Video. Ich sage Sandy. Ciao, Baba.